Willkommen bei testsiegeronline.de. Ich bin Marcel und begleite euch heute beim Testen von Kaminholzkörben aus Filz. Wir haben speziell 4 Stück für euch ausgewählt. Das eine Modell ist mit Holzgriffen bestückt, das andere Modell ist ein Ausschnitt im Filz selber. Wir bewegen uns hier am Ende in einer Preisspanne von 10 Euro bis 45 Euro und haben bei den 4 es versucht so für euch zu gestalten, dass es in der Preisrange wunderbar drin ist. All diese Körbe können befüllt werden mit ungefähr 10 bis 20 Kilo an Holz. 20 Kilo an Holz zu tragen ist jetzt nicht einfach machbar, aber ich denke mal, das werden wir schon hinkriegen. Wir fangen an mit dem Korb ganz links. Das ist die Firma Virkujaje. 36,99 Euro, derzeit auf Amazon. In Farbe Grau, Hellgrau und Dunkelgrau zu kriegen. Finde ich ganz schick mit den weißen Nähten, aber wir werden sehen, später dazu mehr. Der nächste Korb ist von der Firma Uakage. Wir sind hier bei einer etwas höheren Preisspanne von 42,90 Euro. Das Modell gibt es jetzt viereckig oder auch rund. Wir gucken uns einfach das Viereckige an. Wir haben hier Handgriffe und sogar noch eine Feuerzeugtasche, damit ihr euch nötigste Sachen wegpacken könnt. Das dritte ist von der Firma Exzellenz, 29,99 Euro derzeit auf Amazon, in der Farbe Grau und Schwarz erhältlich. Wir haben jetzt die Farbe Schwarz, auch hier die Grifftaschen mit eingestanzt, mit weißen Nähten, wie auch bei der ersten. Und last but not least haben wir hier die Firma Hongstein Seng, 22,99 Euro, auch mit Holzgriffen bestückt, wie Okage. Ja, für unsere Tests habe ich natürlich genügend Holz und wir ungefähr wissen, wie viel am Ende an Gewicht in diesen Korb passt. Und so ganz ohne Belastung und ohne Test würde ich das Ganze nicht machen. Also folgt mir gleich nach draußen, denn hier drinnen machen wir die Tests nicht. Dann können wir nämlich so richtig schön ein paar Wege auf uns nehmen. Was wir am Ende testen und bewerten sind 8 Punkte. Nummer 1 ist Verarbeitung, wie ist das Ganze überhaupt verarbeitet. Nummer 2 ist das Aussehen. Ich denke mal, da werden wir schon den einen oder anderen aussortieren werden. Stabilität, ganz wichtig. Also man sieht es ja jetzt schon, wie welcher Korb steht und welcher durchhängt. Belastbarkeit, wie viel passt rein. Könnte er jetzt schon reißen bei unseren Tests, natürlich ganz wichtig. Das Tragekomfort, wenn Holz drin ist, wie ist dieser Korb überhaupt zu tragen, zu handeln. Dann die Langlebigkeit, gerade mit den Nähten. Vielleicht sieht man ja jetzt schon irgendwas. Spätestens auf jeden Fall nach den ersten Tests werden wir das herausfinden. Ganz wichtig auch ein kleiner Umweltaspekt, was ist wo mit eingebaut und vielleicht gibt es das eine oder andere ja, was wirklich ein toller Gimmick ist. Plus noch ein Zusatz, der jeweilige Korb hat vielleicht das eine oder andere, wie schon bei dem erklärten, eine schöne Tasche für ein Feuerzeug. Also folgt mir nach draußen. So, kommen wir nun zu unserem Test. Direkt draußen vor Ort. Ich habe jetzt ein bisschen was vorbereitet. Eine kleine Menge an Holz, wahrscheinlich werden wir nicht alles brauchen, aber versuchen wir es einfach mal. Plus die 4 Körbe, über die wir gesprochen haben. Also fangen wir mal an mit dem Modell Exzellenz. Also Verarbeitung an sich ist halt wirklich standardmäßig. Das ist jetzt nicht so, wo ich sage, das wird lange halten. Ansonsten sind alle Nähte vernünftig verarbeitet. Der Boden ist ein bisschen dünn, aber trotzdem wäre es, denke ich mal, machbar. Und auch mit dieser Ausstands mit den Griffen ist ein recht einfaches Modell. Für 29,90 Euro werden wir da schon einiges an Spaß haben. Grau und Schwarz plus die Ausschnitte. Das Aussehen, es ist wirklich ein ganz einfacher Korb, den man wahrscheinlich irgendwo unterpacken und wegpacken kann. Erfüllt seinen Zweck. Stabilität, auch der dünne Filz, wie anfangs gedacht, hält, was er verspricht. Wir können gleich nochmal den Test machen, indem wir die einige Holzspeitel mal reinschmeißen. So, Tragekomfort. Wie gesagt, wir werden jetzt einfach mal anfangen, diesen Korb zu füllen. Wir nehmen uns einfach das vorbereitete Holz, legen es quer rein. Das kann man machen, wie man will. Manche Holzspalten sind ein bisschen länger, manche kürzer. Ich denke, ich würde sagen, wir starten einfach mal. Vielleicht geht noch was. 28, 29, 30,
Wahrscheinlich wird man den Korb so nicht voll machen, aber wir werden es mal probieren. So wie wir sehen, der Korb ist echt voll. So wird es wahrscheinlich niemals gefüllt werden, denn aus dem Rücken heraus ist es nicht so ganz so einfach. Aber was sofort auffällig ist, wir haben links und rechts die Holzspalten, die wirklich an der Hand anfangen zu quetschen. Das Material ist jetzt schon merkbar, wird weicher an den Halsgriffen. Das heißt, wir werden auch da in der nächsten Zeit einige, Ausleierungen erkennen, an links und rechts am Griff, wie man hier sehen kann. Und auch von der Bodenplatte her fängt es auch schon an durchzuhängen. Wenn wir das Ganze des Öfteren machen, wird das wahrscheinlich anfangen zu reißen. Wir können auch gerne mal ein bisschen uns bewegen und mal gucken, wie das Ganze am Ende aussieht. Und ich würde sagen, das ist der Vorrenner, 29 Stück. Wenn wir so viel in die anderen reinkriegen, wenn nicht sogar noch mehr, haben wir da wirklich einen schönen Bezugspunkt. So, kommen wir zum zweiten Test. Wir nehmen uns den Korb mit den Holzgriffen vor von der Firma Hongstang Seng. Wir liegen jetzt hier bei 22,99 Euro. Wir merken jetzt schon von der Verarbeitung, es ist wirklich sehr günstig gemacht. Das Filz ist sehr dünn. Man sieht es ja jetzt schon, wie es anfängt durchzuhängen. Das heißt, wir haben auch kaum Stabilität drin. Es ist zwar die Funktion wie auch davor, dass man es schon schön verstauen kann und wegpacken kann. Aber ich finde jetzt schon erkenntlich, es wird nicht so lange halten wie gedacht. Und für den Preis ist schon ein bisschen ärgerlich. Auch die Verarbeitung an sich. Wir haben jetzt Kanten, die aufeinander gesetzt sind. Könnt ihr das gerne mal näher anschauen. Hier schon ganz klar erkenntlich, da ist wirklich qualitativ nicht so viel Wert drauf gelegt worden am Ende, was Vernünftiges herzustellen. Trotzdem überlegen wir natürlich auch Stabilität und Belastbarkeit. Wie schon erwähnt, dieses Rumgeeier ist es nicht wirklich wunderbar. Wir füllen einfach mit der Menge, die wir vorher hatten. Das waren 28 Stück. Lasst uns mal sehen, ob wir das gleiche vielleicht auch erreichen. 28, 29, 30, 31, 32, wäre sogar noch Platz, 33, 34, 35. So, ich würde sagen, der Korb ist voll. Jetzt schon auffällig, ich kriege auf der rechten Seite den Holzgriff gar nicht gegriffen, der fällt jetzt schon auseinander. Trotzdem versuche ich es mal für euch, ihn aufzuschieben und anzuheben. Ich will sagen, nur hier müssen echt aufpassen, dass das, wie ihr jetzt schon seht, das ist jetzt schon auseinandergefallen. Dieser Holzgriff ist einfach nicht fest. Trotzdem würde ich gerne den Test mit euch weiter durchführen. Auch hier aus dem Rücken raus. Es sind fast 20 Kilo erkenntlich. Man kann es anheben, aber es fängt jetzt schon an, sich zu biegen und zu ziehen, wie auch schon vorher gedacht. Und auch auf der Unterseite werden wir erkennen, es wird nicht lange halten. Ich kann da gerne mal ein paar Bewegungen machen, damit ihr mal seht, wie hier mit zu arbeiten ist. Beide Holzgriffe drehen durch und zeigen jetzt schon, dass das Material dem nicht lange standhält. Also wie ihr seht, ist es wirklich gefährlich, den voll zu knallen. Also in meinen Augen würde ich diesen jetzt schon nicht mehr empfehlen. Wie ihr seht, das funktioniert gar nicht. Die Griffe. Kommen wir zum dritten Kandidaten von der Firma Filcuja. Wir sind bei 36,99 Euro, schon sehr hochpreisig angesetzt. Dunkelgrau, grau und hellgrau erhältlich. Genauso wie bei dem ersten Griffausschnitte. Ich muss sagen, das Material unterscheidet sich zum ersten nicht wirklich. Wir haben das gleiche Filz fast, sogar in der gleichen Stärke. Praktisch, wunderbar. Ich denke mal, es wird auch bei diesen ein oder andere Probleme geben mit der Griffbarkeit. Aber nichtsdestotrotz würden wir ihn gerne füllen für euch. Also fangen wir an. 1, 2, 28, 29, 30.
Also mit 30 ist der Korb definitiv schon voll. Ich versuche ihn einmal anzuheben für euch. Und wie schon beim ersten zu merken, sind die Handgriffe, fangen jetzt schon an, ein bisschen auszuleihen. Man merkt sofort. Plus es kommt zur Quetschung an den Händen. Das heißt, so voll könnte man ihn noch gar nicht machen. Auch wenn diese Fülle ein Kaminabend ist, muss man sich überlegen, ob er vielleicht nochmal laufen möchte oder nicht. Das heißt, von der Verarbeitung und allem drum und dran, es ist wie beim ersten. Es ist sehr weich, das Material. Es könnte passieren, dass es reißt. Man sieht auf den ersten Blick noch nicht viel. Das eine oder andere ist schon erkenntlich, dass man natürlich Eindrücke hat, die durch das Holz entstanden sind. Wird sich wahrscheinlich mit der Zeit nach und nach gut durcharbeiten. Ich hoffe, man kann es erkennen. Wahrscheinlich eher nicht, gerade in den unteren Bereichen. So, kommen wir zum letzten Versuch. Das ist der 4. von der Firma Okake. Wir sind hier bei 42,99 €. Also von meiner Sicht her, vom Testen, ist es vom Gefühl und vom Aussehen her der wirklich anspruchsvollste von allen. Auch von der Verarbeitung. Es ist so, dass sind alle Ecken vernünftig miteinander vernäht. Auch die Holzgriffe sind gelagert auf einem umgeschlossenen Lederband. Halten jetzt schon. Ich kann jetzt hier drehen, so viel ich will. Es dreht sich hier nichts mit. Es verschiebt sich auch nicht. Es ist extra sogar schon länger gemacht, falls es sich verschiebt. Dann befindet sich oben ein Metallrahmen. Und dieser Metallrahmen sorgt dafür, dass der überhaupt gar nicht zusammenfallen kann. Das heißt, vom ersten Eindruck, der mir auch persönlich am besten gefallen würde, denn wir haben jetzt auch hier ein kleines Gimmick sogar, wo ein Feuerzeug hineingefügt werden kann. Das zum Thema Zusätze, das kann dieser Korb anbieten. Was ich auch feststellen kann, ist, dass dieser Korb Teile und Material an sich hat, die wirklich aus recyceltem Plastik hergestellt wurden, was aus den Meeren gefischt wurde. Das heißt, hier ist auch ein schöner Umweltaspekt dahinter. Nichtsdestotrotz wollen wir auch noch das Material an sich durch Befüllung testen. Und das gleiche tun wir jetzt. Ich denke mal, Stabilität und Co. sind auch eine unserer Kriterien. Ist jetzt schon gegeben. Ich drücke ihn ein, er kommt sofort wieder zurück. Das ist wirklich eine schöne Verarbeitung. Aber füllen wir einfach mal, damit wir sehen, worüber wir am Ende sprechen. 1, 2, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Naja, ich denke mal jetzt bei 37. Na gut, wir würden 38, 39. Also man sieht, wenn man vernünftig packt, auch das, was wir jetzt hier gesammelt haben, ist jetzt fast weg. 40 Holzspeitel drin. Es wird natürlich ein ordentliches Gewicht sein, aber man kann den gut anheben. Hätte ich nicht gedacht. Auch die Finger sind jetzt schön geschützt. Wir haben jetzt hier keine Quetschungsgefahr. Ist natürlich ein ordentlicher Korb, den wir jetzt reintragen. Aber wenn wir den erstmal durchheizen, dann ist der Abend gesichert. Ja, also an sich wirklich ein toller Korb. Von oben bis unten erfüllt alles, was er sollte. Ich kann gerne nochmal die Tests machen. Laufen wir mal ein bisschen durch die Gegend. Man kann auch hiermit wunderbar durch die Gegend spazieren. Ich stelle ihn gleich mal hin. Wir werten einfach gerne mal aus, jeden Punkt, den wir angesprochen haben, und melden uns zurück. So, war ein bisschen kalt draußen, deswegen gehen wir einfach mal rein, um den Sieger wirklich zu krönen. Nicht ganz, aber wir wollen euch einfach mal zeigen, warum und wieso dieses Produkt am Ende gewonnen hat. Es ist einfach von Anfang an, wie ich schon draußen gesagt habe, sehr hochwertig verarbeitet, allen drum und dran. Stimmt einfach alles von diesen 4 verschiedenen. Es ist auch dieses, was natürlich ein bisschen mehr kostet, aber das solltet ihr jetzt wirklich
nicht zum Abbruch führen. Schließlich ist das, was wirklich auf Platz 2 ist, nicht ganz so weit entfernt von den Kosten her. Ja, wie wir sehen, 40 Stück habe ich jetzt reingepackt. Hat echt gut funktioniert. Und damit es ein bisschen schön warm ist, nutzen wir auch die Zeit und heizen einfach nochmal ein bisschen nach. Dafür ist es ja gedacht. Warum dieses Produkt am Ende auch gewonnen hat, ist nicht nur, weil es uns überzeugt hat, sondern weil es qualitativ sehr hochwertig war, auch von allem drum und dran. Hat es genau das gegeben, was wir uns vorgestellt haben und gewünscht haben. Das Produkt, was wir überhaupt nicht empfehlen würden, ist das mit den anderen Holzgriffen. Ihr habt es draußen gesehen, sie haben sich gelöst während des Versuchs schon. Es ist wirklich nicht toll, was da verkauft wird. Wenn euch dieses Video gefallen hat, kommentiert gerne unter den Kommentarfunktionen. Wir freuen uns wirklich über jedes Kommentar. Ansonsten tut uns einen Gefallen und abonniert diesen Kanal, um auch weiterhin so eine tollen Videos für euch machen zu können. Macht's gut!